Bislang her. Ja. Nicht leicht dich zu finden. Hast in dem Motor eine ganz schöne Scheiße hinterlassen. Ja. Er hat's verdient. Ich hab deine Freundin auf dem Weg hierher getroffen. Sie war mit einem Detective unterwegs. Ich hoffe, du hast dir nichts angetan. Natürlich nicht. Sie hat nur ein kleines Problem mit dem Auto. Ich bin kein Monster. Ich bin Soldat.